Mass ist voll, der Durst ist groß, das Wetter toll, jetzt gehn mer los. Die Sonne lacht, es lockt die Schenke, mit aller Macht, wir wollen Getränke. Ja, jetzt kommen wir zur Lösung von der letzten Hausaufgabe. Da war die Frage: Wie heißt das Bier in dem Bierwerbespot? Und die richtige Lösung ist, hört zu. Das wird dann für immer. Augustiner! Augustiner. Ich taufe euch im Namen des Vaters und des Sohnes. Richtig, Augustiner war die richtige Lösung. Und zur neuen Hausaufgabe. Wer erinnert sich denn nicht gern an den faulen Dschungelprinzen Günther Kaufmann? Von dem habe ich ein richtig gutes Video auf Bayerisch gefunden. Hier ist es. Zwo Gnedl san hart zammergstessen im Wirtshaus noch em Mittagessen. Zwo scho abkocht treffen sich im Topf drin in der Wirtshausküch. Bloß finden se aneinanner keinen Spaß. Sie waren nicht von der gleichen Rass. Der eine war braun, der andere heller. Vom Kessel kommen se auf den Teller, da landen se auf em hölzernen Bredel. Der Semmi und der Leberknedel. Der Semmiknedel reißt sich gleich mit vollem Dampf sei freches Mei: „Bist jetzt du so dreckig oder bloß schier und leberfleckig?“ Der andere hat so schwer beleidigt sich natürlich auch gleich verteidigt: „Du hast es nötig, dummer Hund. Du bist ja nicht einmal richtig rund. Schaust aus wie em Wirt sei Glatzen. Du selten bläder, blasser Batzen.“ „Ja, Ermschaugo, nennt mich der Blass. Du pockennarbigs Aushilfsgfraß. Du durchgedrahter Knorpelspeicher.“ Des treibt den Leberknedel nauf. Drum schreit er zurück: „Du, gell, pass auf, dass ich dir dei frechs Maul nicht stopf, du selber gstickter Wasserkopf. Umsonst bist du nicht übrig geblieben. Du schaust aus wie dreimal gspieben.“ Und wieder zurückscharrt zum Vergleich: „Du ausrangierte Wasserleich, wie's ausschaust und pfui Teufel schmeckst, a Semmiknedel, ja, mich leckst.“ Inzwischen sind zwo Gäst auftaucht, für die werden die zwo Gnedl braucht. Umsonst war Eifersucht und Zorn. Die zwo sind einfach gfressen worden. Bitte schön. So, und nun zu meiner Frage. Der Günther Kaufmann spricht in dem Gedicht von zwei verschiedenen Knödel, von dunklen Knödeln und von hellen Knödeln. Und meine Frage: Aus welcher Substanz, also aus was wird der helle Knödel hergestellt und aus was wird der dunkle Knödel hergestellt? Ja, und ich hoffe, das wissen jetzt nicht nur die Frauen. Da bin ich jetzt richtig gespannt. Schreibt mir einfach eure Antwort als Lösung unter mein Video. Und nicht vergessen, auf keinen Fall, ihr müsst mich auf jeden Fall wieder bewerten, okay? Also ciao, bis zum nächsten Mal. Das war's für heute schon von mir. Und wer die Lösung nicht weiß, der soll am besten mal in Augustinerbräu gehen und die Kellnerin fragen. Vielleicht kann die euch ja weiterhelfen. Ciao, bis zum nächsten Mal, eure Ninja. Gleich so anfangen? Und die Lösung ist, Lesung. Nochmal. Oh Gott, Hausaufgabe. Ja. Also, scheiße. Was denn scheiße? Ja, was soll ich sagen noch? Ja, gestreichelt werden schon mal. Aber die Frage war richtig, oder?